Moin moin und guten Tag. Hier ist wieder der Plattkanal mit Düt und Dat. Die Tiet, die ist mal wieder rum. Ich freu mich, dat ihr vorbeikiekt. Winterolympiade ist ja auch vorbei. So ganz doll wird je nicht. Die meisten habt vielleicht auch mit mehr Medaillen recht. Aber die Russen sind noch schlechter dran. Die dürfen nämlich überhaupt nicht mitmachen. Sie habt ja auch schon mal eigenen Winterspiele. Ist ein bisschen makaber, aber Biathlon in der Ukraine. Aber hier, uns Kanzler Fritz, die hat ja nu die Goldmedaille gewonnen. Oben Parteitag, große Einigkeit habt sie da demonstriert und bewiesen. Dat möcht sie jetzt bloß noch eins umsetzen. Weltpolitisch brennt dat dir an jede Eck. Innerpolitisch auch noch an die Kanten. Ganz gleich, was du nimmst. Die Wirtschaft, unseren Sozialstaat, die Bildung, die Migration, das Wahlverholen, dann Gesellschaftswandel. Ach ja, Klima ist ja auch noch. Das qualmt nicht bloß, nee, das brennt. Fritz ist nur ein Jahr Kanzler. In 3 Jahren sind aber auch allwetter Wahlen. Hei dürft seine Wählerschop auch nicht vergraulen. Die größte Gruppe, das sind die Boomer. Die geburtenstarken Jahrgänge, die Kinder von der Nachkriegsgeneration, das sind 25% von den ganzen Wählers. Wenn du den nicht ob deine Seat hast, den kannst du die Wahl überhaupt nicht gewinnen. Also darfst du schon nicht vergraulen, die müssen nämlich noch nie was abgeben. Die jungen Lüd in der Regierung, die wird aber, also die von den Jusos und der Jungen Union, wenn wir dort dann Hebel nicht ansetzen, dann bricht irgendwann das ganze Kurtenhus zusammen. Um Parteitag, da habt sie noch große Einigkeit demonstriert. Aber glaubt mir das, Einigkeit ist doch nicht. Das sind bloß Probleme, die weglächelt wird. Oder wie die Politiker Jimmes sagt, große Herausforderungen. Sagt die Bauherr, taudern Handwerker, du, das ist schief. Da sagt die Handwerker, schief gibt das nicht. Das hat Gefälle. In München wo je nu wieder die Sicherheitskonferenz, MSC. Trump wohl nicht durch, mal hat er sie einen Grüßauge geschickt, Rubio. Auch hier habt sie versucht, große Einigkeit zu demonstrieren. Aber auch hier, glaubt mir das hat Gefälle. Die Veranstaltung wird ja MSC aufgehört. Und mir ist aufgefallen, dass unter dieser Aufkürzung auch ein Kreuzfahrtgesellschaft weltweit unterwegs ist. Ich frage mich nu, ob sich das wirklich bloß um eine Kreuzfahrtgesellschaft handelt oder ob das nicht vielleicht auch eine internationale Kriegsfahrtgesellschaft ist. Also wundern würde mich das nicht. Donald, the King, der merkt nur auch allmählich, dass sein Kron nicht bloß gülden ist. In Wildwest-Manier kippt halt zwar noch CO2-Abgaben und so ne Sachen, aber wie sind Strafzölle, wie die Epstein-Akten und wie die Zwischenwahlen im November, da fängt das langsam an, das Güldene zu verblassen. Und sein Eis und sein Heimatschutztruppen, die haben sich mehr zu Heimatschmutztruppen entwickelt. Ganz was anderes, aber auch mal eine Idee. Das hätte es wohl so noch überhaupt nicht gegeben. Die Schweiz, die hat 9,5 Millionen Einwohner. Und die Eidgenössische Volksinitiative, also das sind die richtigen Schweizer, die wird nu eine Abstimmung vorantrieben, die Schweizer Einwohnerzahl auf 10 Millionen zu begrenzen. Ich mein, das darfst du denn aber nicht bloß beschluten. Das musst du denn jo irgendwie kontrollieren und überwachen. Nur weiß ich nicht, ob die sich da auch all Gedanken übermacht hat. Nu war das aber Zeit für Helmut, der ist nämlich auch allwetter unterwegs. Helmut! Moin, ja, hier bin ich wieder, Helmut. Wie so ein fein Wetter, kannst aber endlich mal wieder gut. Aber besinnt dich ja noch, für Feiertag,
spiegelglatt. Und ich woll mit min Moped unterwegs. Und den Blitz steht doch tatsächlich in die dörtige Zone. Mann, hef ich mich verjagt. Also stärkt bin ich nicht, aber doch ziemlich doll in Schleuden gerat. Also zweimal so die eigene Achs. Also bei Olympia und bei Kunstlob, da will man ja singen, ein saubere doppelte Rittberge. Aber nur mal für Olympia, über Goldmedaillen, tau die deutschen Goldreserven. Deutschland hat weltweit den zweitgrößten Schatz an Goldreserven. 3.351, na, 4 Tonnen. Bloß Amerika hat noch mehr, irgendwas mit 8.000 Tonnen. Und nu kam wir auch zum Thema. 1/3 von den deutschen Goldreserven liegt nämlich in Amerika, in New York. Und nu kommt immer mehr die Überzeugung in diese unruhigen Tiden, dass das Bäde ist, dass wir uns das wieder zurückhalten, dass die deutschen Goldreserven in Deutschland sind. Sie schnackt auch immer über rund 3.350 Tonnen. Und wenn das bei dieser Rundung blifft, dann fällt je gaut 1,5 Tonnen an Rundungsdifferenz an. So, und nu bin ich an überlegen, an wen ich mich wenden muss, wenn ich diese Rundungsdifferenz übernehmen will. Also ich hal mi dat auch af. Doch schall dat nicht anlegen. Tschüss, Helmut. Helmut, besten Dank. Wir werden Bescheid. So, nur noch mal rasch die Sportnachrichten. Die holt wir heute aber im Bettenkott. Das wollt auch all. Nu blifft mi bloß noch mit Tau verabschieden. Dat wollt wir den Plattkanal mit düt und dat. Lotter dat gaut garn. Ich freu mi, dat Jurin kiekt. Ich meld mi wette. Ich bin Jürgen Müller.